Ja, wir brauchen noch 2 Sandbleche. Heute geht es für uns nach Budapest. Wir haben halt noch keinen Schlafplatz. Es ist 16 Uhr. Wie sich halt jetzt nichts anderes mehr finden, muss auch mal gehen. Wir sind Yvonne und Nikolas. Reisen ist unser Leben. Unsere Jobs haben wir gekündigt, um etwas völlig Neues zu beginnen. Als digitale Nomaden wollen wir in unserem Expeditionsmobil die Welt bereisen. Komm mit und begleite uns auf unserem Weg. Guten Morgen, ihr Lieben. Ja, willkommen an diesem wunderschönen Stellplatz direkt an der Donau aus Ungarn. Heute geht es für uns nach Budapest. Doch bevor wir euch verraten, was wir da machen, schauen wir einmal in die Karte. Da zeigen wir euch, wie wir eigentlich hierher gekommen sind. Wir sind in Berlin gestartet, sind über Dresden gefahren, dann über die tschechische Grenze, über die ganzen Landstraßen Richtung Pilsen. Da haben wir uns ja die Brauerei angeschaut. Von Pilsen sind wir weiterhin auf den Landstraßen bis nach Süden gefahren, in die Nähe von Budweis. Dort haben wir uns ein ganz tolles Schloss angeguckt. Und dann sind wir an der tschechischen Grenze und österreichischen Grenze weitergefahren Richtung Slowakei. Hier haben wir auch weiterhin die Landstraßen benutzt, sind einmal durch die Slowakei gefahren und jetzt aktuell stehen wir hier an der Grenze Ungarn-Slowakei direkt an der Donau. Und von hier geht es jetzt Richtung Budapest. Das sind ungefähr so nochmal 100 Kilometer, die wir heute zurücklegen werden. Wir haben ja gerade die E-Vignette gekauft für Ungarn. Das gibt es für Tschechien und für die Slowakei auch. Da sind wir aber ja Landstraße gefahren, weil wir uns dann auch die Gegend natürlich angucken wollten. Hier in Ungarn sind wir jetzt ein bisschen schneller unterwegs, weil wir noch ein paar Erledigungen zu tun haben. Wir wollen nach Budapest rein. Ja, wir brauchen noch 2 Sandbleche. Wir haben ja nur 2 dabei. Wir wollen 4 insgesamt haben. Und da haben wir eine Firma gefunden, die diese Sandbleche herstellt. Und da fahren wir jetzt direkt hin. Ja, dann wollen wir auch noch zum Mediamarkt. Wir brauchen noch ein bisschen Kamera- und Video-Equipment. Da schauen wir mal, was wir da so bekommen. Und wenn dann noch Zeit ist, dann gucken wir noch mal im Baumarkt.
Wir sind bei der Firma Gauss in Ungarn in der Stadt Budapest und hier werden die Sandbleche hergestellt, die wir uns schon einmal gekauft hatten. Und zwar auf der Internetseite sandleather.net, dort findet man die und wir sind jetzt hier gerade in der Werkstatt und das sind halt die Sandbleche, die hier hergestellt werden. Das sind jetzt 1,75 Meter, glaube ich, oder 1,50 Meter, bin ich mir gerade nicht sicher. 1,50 Meter und hier werden verschiedene Längen hergestellt und auch in verschiedenen Stärken. Ja, und hier gibt es halt verschiedene Maschinen, die diese Bleche aus Aluminium, die aus einer Legierung aus Silizium und Aluminium bestehen, dann entsprechend geformt werden. Es ist eine spezielle Legierung, die so stabil, aber auch formbar ist, dass das Aluminium nicht bricht, wenn es entsprechend verformt wird. Also mit den Maschinen verformt wird oder auch später dann, wenn man sie benutzt, eben unweigerlich auch mal krumm werden können. Die kann man dann halt auch wieder glatt fahren. Ja, und hier sind halt verschiedene Maschinen, die letztendlich entsprechend diese Sicken hier formen oder eben halt entsprechend diese Löcher für den Halt im Sand. Ja, und wir werden uns jetzt hier 2 Sandbleche aussuchen und kaufen. Wir haben gerade gezeigt bekommen, wie die Sicken in die Sandbleche eingepresst werden. Und das ist halt mit einer Maschine gemacht worden, die aus der Schweiz stammt und die ist jetzt schon 50 Jahre alt und macht ihren Job immer noch richtig gut. So, das ist halt alles Handarbeit, das ist nicht irgendwie industriell gefertigt und ich finde das einfach total beachtlich, erstaunlich einfach, dass alle Sandbleche genau gleich aussehen. Also als wären sie letztendlich aus einer Industrieanlage mit automatisierten Maschinen gefertigt. Aber das ist alles Handarbeit und ich finde es super stark. Und ich finde, das ist dann auch jeden Cent wert. Wenn euch diese Sandbleche auch interessieren und ihr die vielleicht auch kaufen wollt, die könnt ihr auch bestellen und die werden auch nach Deutschland geschickt. Wir verlinken euch das in der Videobeschreibung, da könnt ihr dann entsprechend die Website, den Link zu der Website dann finden und entsprechend bestellen. Yes. It's very, very strong. It's welding together many coins, and the bending is have two working together with 2 pieces. And I suggest is maximum 10-20 tons truck, and military truck is best. Ja, war irgendwie cool, das mal alles zu sehen. Irgendwie weiß man ja sonst eigentlich nicht so richtig, wie diese Sandbleche hergestellt werden. Ich hatte zumindest nicht so hundertprozentig eine Vorstellung davon. Ja, hat Spaß gemacht auf jeden Fall und wir werden jetzt erstmal gucken, dass wir uns was zu essen besorgen. Da haben wir auch schon eine Empfehlung bekommen und da fahren wir jetzt hin. Total cool an Odin, dass wir so kurz sind. So passen wir in jede Parklücke rein, wo auch ein ganz normaler PKW reinpasst. Und ja, jetzt können wir hier parken, um gleich zum Italiener essen zu gehen. Wir sind jetzt fertig mit dem Essen. Hat natürlich mal wieder alles länger gedauert als gedacht. Ja, gut. Wir haben halt noch keinen Schlafplatz. Es ist 16 Uhr und ja, müssen wir mal gucken, wo wir denn jetzt bleiben. Wir wollen noch zum Mediamarkt und da gibt es auch ein Ikea in der Nähe und ich schätze mal, dass wir dann da irgendwo auf dem Parkplatz übernachten werden.
Rasierapparat. Leider ist der alte kaputt gegangen und hier wurde uns ein Rasierapparat empfohlen. Der ist aber leider nicht mehr verfügbar, aber die Dame hat uns geholfen und hat bei den Mediamarkt angerufen, der auf unserem Weg Richtung Kroatien liegt, ob der da noch vorhanden ist und hat den da dann für uns reservieren lassen. Wir gehen leider mit leeren Händen wieder zu unserem Wohnmobil zurück. Wir haben leider gar nichts gefunden. Wir werden jetzt noch den nächsten Mediamarkt ansteuern und hoffen, dass wir da dann irgendwie fündig werden. Mal sehen. Das ist unser Platz für heute Nacht. Mal was Besonderes. Bin gespannt, wie wir schlafen werden, aber ließ sich halt jetzt nichts anderes mehr finden, muss auch mal gehen. Ja, da sitzen wir jetzt mit Wind im Haar, oder wie war das? In Budapest auf dem Parkplatz, sind mit leeren Händen hier angekommen. Und sind auch mit leeren Händen wieder gegangen. Aber wir haben einen vollen Magen, wir hatten ein super leckeres Essen beim Italiener heute in Budapest, wir haben neue Sandbleche. Das stimmt. Also, wir also sind nicht ganz mit leeren Händen, aber ich meinte ja auch vom Mediamarkt irgendwie. Also, ja, nee. Ja, wir werden sehen, ob wir gut schlafen können. Mal gucken, es wird sehr spannend. Die Autobahn ist schon sehr laut hinter uns, aber naja, es gehört auch mal dazu, dass man auch mal so einen Parkplatz bekommt. Ist übrigens ein Parkplatz oder eine Übernachtungsmöglichkeit von Park4Night. Ja. Finden wir halt oft so unsere Stellplätze, ne? Kann man sagen. Muss man schon sagen. Also nutzen wir schon häufiger, ja. Wenn man halt so wie heute einfach unterwegs ist und sich um andere Dinge kümmert und nicht gerade um den Stellplatz und dann merkt so, oh, jetzt wird es mal langsam Zeit. Da ist Park4Night echt gut. Ja. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt uns wie immer gerne einen Daumen nach oben. Schreibt uns auch was in die Kommentare, was ihr so, wie ihr das Video gefunden habt. Unser kleiner Abstecher nach Budapest. Genau. Abonniert unseren Kanal, wenn ihr das nicht schon getan habt. Irgendwie da oder da. Ich weiß es gerade nicht. Es ist immer seitenverkehrt von der Kamera her. Und dann freuen wir uns, wenn ihr das nächste Mal auch wieder einschaltet. Bis dahin.